laufen wir okay war eigentlich schon feierabend für mich mehr oder weniger wir haben jetzt dreiviertel acht abends am 14 juli 2021 und da fielen mir sieben teils ein um gottes willen heute ist doch der französische nationalfeiertag um gottes willen gleich mal aufschreiben hier dass ich ja mal auch recherchieren muss ob es politisch korrekt noch ist dieser tage um gottes willen zu sagen denn ja kann sein dass dem einen oder anderen aufstößt wenn man gott da einfach so mit hineinzieht in solche dinge zum beispiel menschen die einfach so in eine redaktion einer satirezeitung rein rennen und gottes groß oder sowas schreien also vorsicht armin gut aufpassen dieser tage immer wieder aktuell nachschauen muss das sein gut haben wir also schnell noch ein schickes hemd angezogen kann man sehen ja ist schön hier so bordeaux rot passend zu meinem rotwein ausnahmsweise bei der arbeit mal ein bisschen alkohol normalerweise halt ist ja mit john c fogarty bei der arbeit wird nicht getrunken also kein alkohol aber schlückchen weise geht so also habe ich mir überlegt 14 juli was steht hier der 14 juli wird üblicherweise mit militärparaden im ganzen land begangen und allgemein als feier des französischen siege in der vergangenheit betrachtet ich bleibe sitze ist ja nicht jetzt direkt mein land ach quatsch allons enfants de la patrie le jour des bloirs est arrivé contre nous de la tyrannie l'étendard sanglant élevé l'étendard sanglant élevé entendez-vous dans vos campagnes mugir ces féroces soldats il vient jusque dans vos bras égorgez vos fils vos campagnes aux armes citoyens formez vos bataillons marchons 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 qu'un sang en pur à breuve notion ja à votre chandré das ist eine so friedliche vom text her gehaltene national hymne dass die beatles ja in ihrem lied all you need is love sogar zitiert haben also ich hoffe keiner von euch kann französisch oder macht sich die mühe das ist ein schönes lied aber eigentlich wollte ich noch ein anderes lied dann passend darbringen dazu bemühe ich mal die martin die die remy martin quatsch gitarre so sind wir hier gut ausgesteuert kann man alles sehen ähm come your masters of war of war of war that build all the guns of war of war of war of war of war of war Oh, to that hide behind desks I just want you to know I can see through your masks You've never done nothing but to build and destroy You play with my world like it's your little toy You put a gun in my hand and you hide from my eyes And you turn and run farther where the fast bullets fly Like Judas of old, you lie and deceive A world war can be won, you won't need to believe But I see through your eyes and I see through your brain Like I see through the water that runs down my drain You let fasten all the triggers for the others to fire And you sit back and watch while the death count gets higher You hide in your mansion while young people's blood Flows out of their bodies and is buried in the mud You've thrown the worst fear that can ever be heard To the fear to bring children into this world For threatening my baby Unborn and unnamed You ain't worth the blood that runs in your veins How much do I know How much do I know How much do I know To talk out of turn You might say that I'm young You might say I'm unlearned But there's one thing I know Though I'm younger than you Even Jesus would never forgive what you do Let me ask you one question Is your money that good? Will it buy you forgiveness? Do you think that it could? I think you will find When your death takes its toll All the money you made Never buy back your soul And I hope that you die And your death will come soon I'll follow your cascade In the pale afternoon And I'll watch as you're lowered Into your deathbed And I'll stand on your grave Until I'm sure that you're dead Merci bien Merci beaucoup Dem Equipement Ist ja alles nur Spaß Also wenn ich zwischendurch Ein bisschen erregt wirkte Oder so mit Finger zeigend Auf irgendwas Nee, nee, komm Also wenn hier Scheiße läuft Auf diesem Planeten Dann machen wir das alle zusammen Ganz klar So, Prost Und, ähm Müsste ich sonst noch was Was ist das denn hier? Avira jetzt Schutzabgrade freischalten Ähm Ich verzichte I cancel my subscription To the resurrection Gut Dann sag ich noch mal Abiento Und, ähm Ähm Äh Bon res Wenn ich geh畫 Und, ähm Sique